Heute eine gute Nachtgeschichte. Schnörkel, Schnecke. Schnörkel, die kleine Schnecke, wohnt im schönsten Gemüsegarten weit und breit. Direkt am Gartenzaun. Meistens schläft sie. Dazu kriecht sie ganz tief in ihr Schneckenhaus. Und niemand kann sie sehen. Ganz ruhig liegt sie in ihrem Haus und hört und sieht nichts. Nur hin und wieder, wenn die Sonne heiß auf ihr Haus brennt, wacht die kleine Schnecke auf, weil sie durstig ist. Ganz gemächlich und langsam kriecht Schnörkel aus ihrem Haus heraus und blickt sich vorsichtig in alle Richtungen um. Oh, bin ich hungrig, sagt die kleine Schnecke und macht sich auf, um einen fetten Salatkopf zu suchen. Ganz langsam kriecht Schnörkel durch den großen Gemüsegarten. Ich muss doch bald da sein, denkt Schnörkel. Aber das große Salatbeet ist noch nicht zu sehen. So knabbert die Schnecke einfach ein bisschen hier und ein bisschen dort. Und dann hat Schnörkel endlich das Beet mit dem saftigen Salat gefunden. Sie setzt sich mitten in den dicksten und schönsten Salatknopf. Der Salat schmeckt frisch und knackig. Und die Tautropfen auf seinen Blättern funkeln in der Sonne. Oh, wie lecker das schmeckt. Etwas Besseres ist mir noch nie untergekommen. Einfach köstlich, schmatzt die kleine Schnecke. Erst als Schnörkel schon fast platzt, macht sie sich ganz bedächtig wieder auf den Heimweg. Stück für Stück kriecht sie zurück zu ihrem Lieblingsplatz beim Gartenzaun. Die Schnecke blickt sich noch einmal in alle Richtungen um, gähnt ausgiebig und zieht sich dann wieder in ihr gemütliches Haus zurück. Gute Nacht.